Hey liebe Leute, Mr. J am Mic und ja, der Rufus und ich sind wieder daheim. Die Wallis Session ist fertig und natürlich hoffen wir, dass mit den Videos genauso viel Spaß habt wie wir natürlich oben in den Bergen beim Zocken, beim Relaxen, beim Chillen. Um was geht jetzt eigentlich? Wir haben ja im Video 1 Giveaway haben wir die Verlosung gestartet von den Control Freaks und ja, wir kommen eigentlich zu der Verlosung. Es gibt einfach nur ein, zwei Sachen. Ja, wir haben ein kleines Problem und zwar können wir langsam nicht mehr unterscheiden, wer will einen, wer will keinen. Vielleicht haben die einen Leute einfach einen Kommentar abgegeben, so zum Dankeschön sagen, und vielleicht hat es andere gegeben, die haben auch Control Freaks wollen, haben es aber nicht explizit draufgeschrieben und jetzt haben wir es einfach so gemacht. Jeder, der in diesen vier Videos von der Wallis Session kommentiert hat, kommt natürlich in die Listen rein für die Verlosung von diesen Control Freaks. Ja, wie wir im Giveaway-Video Nummer 1 schon erklärt haben, ist es nicht möglich, dass einer mit allen drei Control Freaks heimgeht, oder sie besser gesagt heimbekommt. Das heißt, wenn er in der ersten Runde gewinnt, ist er nachher einfach in der Liste 2 und 3 nicht mehr rum. Wie funktioniert das Ganze? Wir werden das jetzt dann verlosen und wenn euer Name oben steht, ich werde dann auch noch schnell vorlesen, wenn der Name nicht allzu schwer ist, dann schickt ihr uns via persönliche Nachricht einfach schnell eure Adresse, damit wir euch die Control Freaks schicken können. Wenn jetzt jemand in der Liste drin ist, der keinen will, der einfach nur hat kommentieren, dann soll er uns das auch schicken. Und einfach die Nachricht, ich will keine Control Freaks zum Beispiel. Und nachher tun wir halt nochmal eine schnell verlosen und geben schnell Bescheid, wer das wäre. Ja, wenn es keine Fragen mehr gibt, sage ich mal so, kommen wir gerade zu der ersten Runde, zu der ersten Verlosung von den Control Freaks. Ja, und die ersten Control Freaks gehen dann Isondi 1996. Herzliche Gratulation, du hast das erste Paar Control Freaks gewonnen. Wie gesagt, persönliche Nachricht auf YouTube und dann schicken wir dir die Control Freaks direkt heim. Wir gehen gerade zu der zweiten Runde für die zweite Paar Control Freaks und die gehen an Luca Jojo Mirimoto. Ich hoffe, ich habe es richtig ausgesprochen. Dir gehören die zweiten Control Freaks und auch bei dir Nachricht, Adresse und dann bekommst du die heimgeschickt über. Und das letzte Paar Control Freaks gehen dann der Chris von der Crown X Crew. Herzliche Gratulation und viel Spaß schon im Voraus. Ja, für dich auch die Adresse via PN schicken und dann bekommst du die direkt heimgeschickt über, wenn wir sie haben. Ich komme gerade zum nächsten Thema und zwar geht es ums nächste Commentary. Im nächsten Commentary hören ihr, was wir alles im Wallis erlebt haben. Wenn ihr jetzt schon Fragen habt, schreibt es da unten in die Kommentare rein. Da können wir die Fragen anschauen und natürlich auch beantworten. Und ja, bis dann wünsche ich euch alles Gute. Die, die gewonnen haben, viel Spaß. Die, die, wie gesagt, nicht gewonnen haben, Kopf hoch. Es gibt ein nächstes Giveaway. Bis dann, bis zum nächsten Commentary. Ich wünsche euch einen schönen Abend, schönen Peace und out.